Herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Hausboot-Tagebuch. Den Sommer unbeschwert auf dem Wasser zu genießen, können sich viele vorstellen. Aber auch der Winter auf dem Hausboot ist Wellness für die Seele. Spazieren in frostklarer Luft, toben im Schnee und dann einen heißen Tee oder ein Glühwein, dazu die Wärme vom Kamin und einfach mal dem Kaminfeuer zusehen. Damit der Kamin sicher ist und jederzeit seinen Dienst verrichtet, organisieren wir für unsere Kunden in regelmäßigen Abständen die Prüfung durch einen Fachmann. Heute haben wir Gelegenheit gehabt, mal einen zu begleiten, inklusive Anfassen, aber sehen Sie selbst.